Muss anfangen. Ich muss einen sterben. Viererpass werfen. Musst du nicht, Alter. Leute haben Socken auf dem Tisch. Das ist kein Socken. Da innen habe ich all mein Zeug. Eben. Ah! Ja, hallo und herzlich willkommen wieder zu einem neuen Battle Report. Es gibt wieder mal einen. Und zwar habe ich mir erst gerade vor kurzem Warcry geholt und alles schnell angemalt, zusammengebaut, dass ready ist für euch. Ich muss auch sagen, ich finde immer, ein Jahr geht maximal viermal kurz, weil kurz ist 3 Monate, hä? In dieser Zeit habe ich viel mehr angemalt. Drei Modelle. Drei? Die drei? Ah, es sind vier. Fuck. Nein, ich habe wirklich etwa drei Zählen Modelle müssen wir können. angemalt. Gut, ja, nein, zählen. Nein, wir spielen Eben. Warcry. Jawohl. Der Colin hat sich müssen ein anderes Spiel suchen, das wir vielleicht nicht verlieren. Genau, wenn ihr wollt sehen, wo ich bisher verloren habe, schaut dort, dort und dort. Oder dort oben noch, irgendjemand kommt rein. Genau. Sie wissen jetzt alle das. Ja, wir spielen Warcry. Zum einen, weil es ein cooles Spiel ist, das halt so ein bisschen schnell geht. Viel besser wie Kill Team. Ja, voll. Es ist Kill Team, aber halt wirklich Einfach. Genau. Es geht schnell. Weil, Ich kann zwischendurch eins machen. Und es lässt sich mega easy einsteigen. Ja, man kann Es ist, seine Kollegen dazu zwingen. Und wir zeigen euch, wie cool das ist. Und was hast du dabei? Wir haben zwei Ich coole spiele, Warbands. Wie heissen die? Genau. Maggot King of Nurgle! Gegen Gloomspite Das gibt's ist kein Holz. Goblins, yes. Ich bin fett und langsam. Und ich bin gumpig und random. Wie sich gehört für Goblins. Die sind einfach gut. Erste Armee. So, Was hast du am Start? Maggot of Nurgle, Rotbringers. Also, wohlgemerkt, die sehen alle fast genau gleich aus. Und drei verschiedene Modelle drunter. Wir haben mal zuerst den Nicht-Chef, der am teuersten ist. Ja, das ist ein Viertel von der Armee. Der ist meine fastest Unit. Mit sechs. Dann haben wir zwei normale Heinrichs. Blight Kings. Blight King. Blight Kings. Mit Waffen einfach. Dann haben wir einen mit Schild. Dann haben wir einen mit Glocken. Der tut ein bisschen bimmeln im Zeug umeinander. Ja, der hat noch so ein Bild, ich kann ihn einfach schneller latschen. Und dann haben wir noch einen Blight King, Blight Lord. Oh ja, Double Blight für den Double Smack. Das ist der Pussy Go. Goyle. Pussy Goyle. Pussgoil. Nice. Cool. Wenn der Colin cheatet, schreibt es nicht auf, weil sonst hat er keine Chance. Ich bin da schon meine Kärtchen am Abändern mit besseren Stats drauf. Sieben Attacks. Ja, Ja gut, was spielst denn du Schönes? Let's Wenn go. ihr denkt, dass Nurgle wenig Modelle haben, schaut euch Gloomspite gibt's an, die haben einfach noch weniger Modelle. Solange natürlich, Gut, du könntest einfach einen von denen weg tun und irgendwie vier fucking Goblins reinbrettern. Das könntest du wirklich machen. Genau, wir spielen einen Squig Horde. Ihr seht, Eben, nein, ein Squig Trupp, er hat keine Horde. Ja, das stimmt. Ein Cave Squig am Start. Geil. Dann drei Hoppers. Hoppers, Squig Hoppers. Pogo Hoppers. Und natürlich noch Und der Chef. ein Boss. Squig Hopper. Oder wie er heißt. Boss. Squig Hopper Boss, genau. Und drei Squig Hopper und eins Squig. Ja, wir stellen das Terrain auf, würfeln für die Missionen. Wer gönnt? Würfeln, wer gönnt. Und nachher würde ich sagen, Fix. Nurgle gegen Squig. Grün gegen grün. Die sind blau. Alter. Aber Goblins sind grün. Psst. Gut, wir haben aufgestellt. Dein Dolch ist hier unten in diesem Räumchen. Yes. Schön eingesperrt und Ja, im Nachhinein hab dein ich das Schild. gesagt, aber ist jetzt egal. ist recht gross hier oben. Mein Dolch, bestehend aus denen, ist da. Und da ist mein Dolch. Nein, mein Schild ist da und da ist mein Dolch. Mission ist pretty easy. Es gibt Viertel. Für jedes Viertel, wo du mehr Kämpfer drin hast, kontrollierst. Wenn ein Kämpfer auf einer Mittellinie steht, zum Beispiel da, kontrolliert er gar nichts. Darfst nicht mal auswählen. Ja, er muss drinnen sein. Und es hat hier in der Mitte noch das Missionsziel und wenn am Ende von Runde 5 das hast, gibt es nochmal zusätzlichen Victory Point. Ich weiss, wieso das im Fall dort ist. Wieso? Weil die haben nämlich das und dann gehen's- Ja, voll. dann im Anschluss. Ja. In dem Fall, Initiativephase. Also, ich habe zwei Pasch und zwei Singles. Was hast du? Ja, ein Pasch. Und vier Singles. Und dafür fast eine Straße. Darf ich noch so einen roten haben? Yes, da ist noch dein Joker-Würfel. Nein, scheisse, ich habe. Okay, ich lasse mich auch so. Erste Runde, noch nicht so viel passiert. Move, move, move. Genau, es ist auch noch keine Brücke eingebrochen, der hat's überstanden. Das wäre nicht Chef gewesen, der wäre nicht bitter gewesen. Ja, genau, aber es ist noch nicht viel passiert. Ich glaube, es gibt zwei Punkte für jeden, oder? Ja. Yes. Da zwei, nein, sogar drei. Ja, und du hast da niemand. Ja. Perfekt, dann gehen wir in Runde 2. Perfekt. Gibt's Rein. Ini? Kannst du bitte mehr Ah, Triple und das. Ich habe drei Singles. Kein Sinn. Wir machen einen Viererpass aus dem einen. Du hast wie viele Singles? Drei Singles. Du fährst eh an, wenn du willst. Ja. Machen wir noch einen Doppel oder einen Quadra? Wir machen einen Viererpass. Gibt's einen Viererpass? Gibt's einen Viererpass? Super. Ein Vierer-Viererpass. Vierer-Viererpass, ey. Vier. Es gibt Ja, fast dann move ich mal. So, ich fange an. schon Special Move Time. Genau, ich fange an, weil ich drei Singles habe und wir nehmen fiese Stiche. Und auf dem Chef. Sind den Viererpass verwenden und machen auf meinem Chef. Das heisst, er darf nochmal moven und nochmal kämpfen und bekommt plus 1 Schaden. Also er moved einmal mal dahin. Dann, Jetzt dürfen wir dreimal kämpfen. Genau, Oh. wo haben wir meinen Chef? 5 Angriff. Er hat Stärke 5. Also sind das mal 5 Schaden und die sind je, weil er plus 1 Schaden bekommt. Und dann sind das noch 9 Schaden, also jetzt er schon mal 14. Beim ersten Mal. Oh, das ist viel. Dann haben wir da Alter, musst du so gut würfeln? 11 Schaden. Das sind 25. Gott. Und dann greift er nochmal an. Tot, Alter. Ist er schon dead? Er hätte dann nochmal 6 Schaden gemacht. Also du hast einfach hässlich geguckt, über 25 Leben, Alter. Ja. T5! Und dort wieder abgeschlitzt. Well, that's a problem. Also du hast deinen Viererpass gerade eingesetzt für... Zwei Hill. Er hat seinen Viererpass eingesetzt, um einen One-Shotten. Dass der schnell um 2 gekillt wird. Fast gleich so gut wie mein Viererpass. Das ist geil, ja. Hey, du bist dran, gell? Gut. Alles hat sich bewegt. Es ist ein bisschen geklopft worden. Ich bin vor allem ein bisschen geklopft worden. Weil ich vor allem ein bisschen geklopft wurde. Also, Dort 20 oben. passiert und der hat 25, ja, nein, geworden. Und es ist, glaube ich, wieder jeder 2 Punkte, oder? Ja. Ja. Darum bist du noch da. Yes. Ja, dann geht es weiter. Initiative. Viererpass. Das ist auch gut. Wir setzen nämlich wieder einen Wild Dice ein. Zum Viererpass. Geh weg! Was hast du rausgewürfelt? Ich muss mir überlegen. Also ich habe zwei Singles. Ah, du müsstest eh zuerst Ja, ich muss einsetzen. zuerst einsetzen. Werde ich echt das einsetzen? Ich setze nicht ein. Okay. Das heisst, ich setze 4 Paschi, aber du hast trotzdem die Initiative. Ich würde gerne anfangen. Alright. Jetzt addiere ich sogar plus 2 auf den Schaden. Oder ist den Wert dieser Fake? Das ist so dumm. Wieso bekommst du plus so viel Schaden? Ich weiß es nicht. Wenn ihr denkt, dass die Fähigkeit genervt wird werden, schreibt sie in die Kommentare. Plus 4 Schaden kommt er jetzt drauf. What the fuck, man, das bringt mich einfach alle One-Hit umgeführt. Ja gut, ich fange an. Ja, du darfst anfangen. Yay! Wir fangen an mit dem Heinrich dort oben. Der da, der Fliegende, Das lebt jetzt nicht. der, der angeschlagen ist. Okay. Ich habe noch einen Pass sogar. Nice. Dreck! Hast du Stärke 4, Ja. aber das wird länger. Ich habe noch, Vier Schaden. ja, ich habe noch 3 Leben. Yes, und das merkt der andere noch. Dann bringen wir jetzt einfach um. No. Okay, so nicht. Nein, dann machen wir einfach 4 Schaden. Ja. Der erste. Fünf Angriffe. Ja. Da, fünf. Also sind Crits machen einfach mal 8 Schaden je. Also sind das 16 Schaden. Jetzt mit dem Dings und der macht auch noch mal 6. Ist einfach instant dead, Alter. Und dann müssen wir halt noch einmal move, aber wir können noch einmal Beileader! Nicht. Hätte er nicht vorher können machen. Ah, jetzt hat 2 Zellen. Eben, darum bleiben wir lieber dort hin. Aber er macht 1-4. Dann geht der noch hier hin. Erster Angriff. Nichts. Der zweite Angriff. Oh yes. Zwei Crits. 2 mal 4 Schaden. Also 8, oder? Mhm. Ja. Cool. Ja, die dritte Runde ist vorbei. Der kann noch etwas machen, wenn er will. Ja, er macht Okay. Mein Boss hat wieder einen rausgenommen. Mein Boss ist einfach ein. Aber bei mir sind auch zwei gestorben. Einer ist da hinten, hat die Flügel krepiert. Die ist noch auf zwei Leben unten. Der steht noch da hinten. Und ja, mein Boss kämpft gegen die und mein Squig steht da ein bisschen hinten. Und es ist. Du bekommst. Nein, ich komme zwei, du bekommst Ja, einen. ich bekomme noch einen. Geil. In die Phase. In die Phase. Ich brauche noch Dices. No! Was? Kein Vierer. Also ich habe so viele Singles. Ich habe drei Singles. Ja, wir machen einen zweiten Post draus. Wir haben immer noch Basteln. drei. Wir haben auch drei. Ja, was machst du? Nein, wir machen den auch noch. Machst du auch noch? Ja, dass wir vier Singles haben und zwei Posts. Mach ich auch einen Single mehr? Ja. Jetzt vier Pass ausmachen bringt es sich für mich nicht, weil ja sich um zwei. Ja. Wow! Der Rollmer hat zur Anfahrt. Ja. Das ist jetzt disgusting. Und das heisst. No. Ja. Es lebt einisch! Okay. Also jetzt bist du ready für deinen Doom. I hope not. Keck. Ein Dings, was ist der? Fünf Schaden? Fünf Schaden. Ja. Wie viel Leben hat der noch? Der hat neun verloren, also noch sieben. Kein Pasch. Aber nochmal sechs Schaden. Hat noch ein Leben. Noch ein Leben. Nein! Yes! Und Nein! Schlimmer mit meinem Leader. Und zwar tun wir da den einen Paschi setzen. Er bekommt plus einen Attack und plus einen Damage. Ja, gut, auf den vorne dran. Du hast Widerstand 4 oder 5. Vier. Sind das mal 9 Schaden. Und dann gerade nochmal. Oh! Das ist so ein Häslon, Alter! 5! Ja, ich glaube. Also warte, das sind mal 15 Schaden und 5. 20, Ja, 29. Alter, du bist so ein hässlicher ey. Dann ist der Für gone. mich. Yes. Dann hast du noch den letzten Dude. Genau, nein, ist das. Wenn jetzt- Gehen wir da noch an. Ja. Dann Runde 4. Jetzt mache ich einen Punkt mehr. Ich mache 2 und der kommt jetzt. Ich mache einen. Ja, jetzt sind wir even. Jetzt sind wir even. Sind wir even. 6:6, oder? Ich muss anfangen Ich muss zu einen sterben. Viererpass werfen. Musst du nicht, Alter. So, hey. Wir machen das so. Der Wild Dice. Wo ist der? Der will jetzt auch einen Viererpass. Nein, es ist sogar ein Fünfer, Alter. Also gut, fangen wir an. Der macht so ein laufend Slap-Action. Ja. Das bin ich vielleicht sogar. Ah ja, maybe. Wenn du ein paar Sechser würfelst, sind 12 Würfel insgesamt. Da ist schon der. Zwei Sechser. Das sind schon mal acht Schaden. Wie viel hat der eigentlich insgesamt? Oh, der könnte schon der Der hat sein. nur 22. Ja, das stimmt. Wo kann der 4 laufen? Hure, kann der wieder laufen. Er wartet mal ein. Dann setzen wir den 5er Paschi. Auf dem da. That's gonna hurt. Kann er einig laufen. Mit Fly lenkt das da hin. Dann attack. Noch eins, scheiß Leben. Ja. Eins. Attacken wir den da auf den Brook oben. Blockboy. Der Glockboy. Vier Angriffe und jeder ist plus Plus 5. Ja. Ja, zweimal Schlag. Wie viel machen die Crits? Die machen 9 je. Also sind das 18 und der macht noch 7. Also die Fähigkeit ist behindert. Lol, Alter! Gell, Nurgle sind ja tanky mit ihren 25 Leben. Oh Gott. What is this? Ich würde sagen, ich habe verloren, aber. Ich glaube, am Ende von Runde 4 sieht es so aus. Alle wollen die so behindern. Ich sehe das Messer da. Das Messer. Irgendwie kann das nicht sein, ich glaube, die ist OP. Willi. Ja, es war geil gewesen. Hat Spaß gemacht. Wenn jemand schon ein neues Destruction Destruction, ja. von diesen Fraktionsbüchern. Shit, Alter. Schauen wir mal nach, ob die Fähigkeit immer noch so passend ist, und schreibt es mal in die Kommentare. Wow, aber ist das stark. Wow. Fünfer passt schon fair, Alter. Wir sind jetzt- Drei Treffer. Ja. 15 Bundschaden. Wir sind gerade das Chaosbuch durchgegangen und die Fähigkeiten sind nicht so stark wie jetzt die von den Gloomspite Gitz. Damn, son. Ja, da war es. Ich hoffe, es hat euch Spass gemacht. Wir sind immer noch ein bisschen am Ausprobieren, wie wir die besten Battle Reports machen können. Auch die angenehmsten zum Schauen. Darum stayt tuned, abonniert, damit ihr auf dem Laufenden bleibt, was wir so raushauen. Und auch wenn ihr andere Videos schauen wollt, checkt den Channel mal aus. Wir haben alles so ein bisschen Nerd-Stuff. Ja, cool, sind ihr dabei gewesen und wir sehen uns beim nächsten Mal. Sagt Tschüss, Willi. Bye. Wink mal. Have a great one. Please never pick Gloomspite Gitz.